machen wir. Ja, ja, ich hab's schon. Ja, ja, ich hab's schon. Ja, ja, Fazit. Ja, okay. Ja, jetzt verriegelt er. Okay. Jetzt brauche ich noch die X-Achse. Komplette Weg? Ja, wenn möglich ist. Geht es so? Oder? Ja, ja, das geht. Soll ich die Tür aufmachen? No? Also wenn Sie die Tür zumachen, das ist kein Thema. Nee, ich lasse sie zu. Machen wir mal. Was gut, dass die Tür zu ist. So, machen wir komplett Weg. Passiert nichts. Geht gerade noch und soll mal 1600 nach oben. Okay. Also da immer schon wie steht da drin, kann man noch lesen.